Du von einer Ina Eberhardt. Du. Und dann sehe ich wieder deine lichte Schönheit und ahne, wie du deine Arme ausbreitest und mir sanft zuflüsterst, wie sehr du mich liebst. Bis heute. Ich erinnere den Zauber und die Liebe, die uns so tief verbunden hat. Ich fühle es und dich mit meinem ganzen Körper und mit all meinem Sein. Immer noch. Deine Liebe hat in mir gewohnt und ich bin durch dich und mit dir gewachsen und gereift, über mich selbst hinausgewachsen, weil ich nicht mehr nur ich war, sondern wir. Ich hatte ganz unvermutet und plötzlich sogar Angst, als wir uns begegneten damals, vor so langer Zeit. Nein, nicht vor dir, Angst vor der Zukunft, einer gemeinsamen Zukunft, die ich mir in den schönsten Farben ausmalte. Und die ich schon lange ersehnte. Eine gemeinsame Zukunft, für die ich in gewisser Weise geboren war. Meine Bestimmung. Und deine? Du hast mich zart wie ein Schmetterling berührt. Mit deiner Liebe so sanft. Und ich wusste einfach, alles ist gut. Ich habe mich dir ergeben und du hast mich genommen. Du hast mich bewohnt. Bis zu diesem Tag im Oktober, an den ich mich noch immer nicht wirklich erinnern kann und es nicht will. Da war so viel Blut auf einmal und ich wusste sofort, das ist das Ende. Du verlässt mich viel zu früh. Ich wurde ins Krankenhaus gebracht und die Ärzte sagten mir, du bist bereits tot. In mir, in meinem Bauch. Ich glaube, in den ersten Tagen danach war ich dann auch dort, wohin du gegangen warst. So weit weg. So weit, wie ich diesen Weg als Mensch gehen konnte. Und so leer in mir. So leer, wie mein Bauch. Dann hat der Schmerz mich zurückgeholt. Ich habe geheult und geschrien und gekotzt, rebelliert gegen dieses mein Schicksal. Gegen meine Bestimmung. Ich habe dich gesehen, wie du, ein kleiner, süßer Blondschopf, über die Wiese getollt bist, wie du gelacht hast und geweint, wenn du traurig warst. Ich habe dich im Arm gehalten und dann irgendwann zur Schule gebracht. Ich habe mit deinem Vater den Stolz geteilt, ein solch wundervolles, perfektes Kind zu haben. Und immer warst du glücklich, in meinen Träumen. Und ich verstand irgendwann, dass du immer glücklich sein wirst. Da, wo du jetzt bist. Und ich verstand, dass auch ich glücklich sein soll. Da, wo ich zurückgeblieben bin. Als Mutter. Ohne Kind. Heute, 30 Jahre später, bist du mir noch immer genauso präsent wie damals. Und ich spüre die Liebe zwischen uns. Heute verstehe ich, dass es deine Bestimmung war, mich zur Mutter reifen zu lassen. Eine Mutter, die schon so jung einen Hauch dieser Fragilität, die wir Menschen Leben nennen, erfahren hatte. Beinahe auf den Tag genau ein Jahr, nachdem du mich verlassen hattest, habe ich eine wundervolle kleine Tochter zur Welt gebracht. Auf den Tag genau 2 Jahre später, an dem Tag, an dem du hättest damals regulär zur Welt kommen sollen, habe ich einen großartigen Sohn geboren. Manchmal habe ich gedacht, vielleicht bist du zurückgekommen. Aber wer weiß das schon? Und da ich schon immer wusste, dass ihr zu viert seid, ist 3 Jahre später noch so ein quirliger Sonnenschein in mein Leben geplatzt. Mein Leben liebt mich und ich liebe dich. Immer.